Sie sehen, es kann auch nicht anders sein. Seit Jahrzehnten gab es Millionen Griechen, die in Deutschland leben, ihre Kinder hier großziehen. Diese Kinder haben die deutsche Mentalität übernommen, hier studiert und hier arbeiten und somit einen Beitrag in die deutsche Wirtschaft geleistet. Auf der anderen Seite gibt es seit den 60er Jahren Millionen von Deutschen, die nach Griechenland reisten und dort die schönsten Tage des Jahres erleben. Dazu kommen noch die gemischte Ehen. Viele Kinder haben einen Elternteil, der griechisch oder deutsch ist. Natürlich kommt auch viele gemischte Freundschaftskreis und Geschäftspartner. So war es bis jetzt und ich bin mir sicher, es wird auch zwischen beiden Ländern so gut bleiben. Keine Krise, keine Finanzkrise kann und sollte das Denken und die Gefühle der Menschen ändern. Sicher waren die letzten 5 Jahre nicht einfach für die Griechen und auch nicht für die Deutschen. Allgemein für alle Europäer waren diese Jahre nicht einfach. Die Finanzkrise hat manche Länder viel und manche Länder wenig getroffen. In meinem Heimatland ist das Erste passiert und die Krise hat ihr ganzes Gesicht gezeigt. Und nicht nur fürs Land, sondern fürs Volk und die jungen Menschen. Über 60% Arbeitslosigkeit bei den Jungen gibt es zurzeit in Griechenland. Viele dieser jungen Menschen wollen arbeiten und das zeigen die auch, die letzten Jahre nach Deutschland gekommen sind. Ärzte, Krankenschwester, Pflegepersonal, Bauingenieur, alle sind bei ihrer Arbeit hier erfolgreich und froh, dass sie arbeiten dürfen. Das Gleiche gilt auch für mich persönlich. Nach fast 40 Jahren in Deutschland und über 23 Jahren in der Tourismus sage ich einmal Danke Deutschland für alles, was du mir gegeben hast. Liebe Gäste, Sie sollen hier in Deutschland wissen, dass in Griechenland keiner deutschen Touristen mit Hass empfangen wird. Natürlich nicht. Und auch keiner ist von Hunger gestorben. Alle haben ihr Tzatziki und ihre Feta im Restaurant oder im Hotel bekommen. Und natürlich, viele haben ihre Reise nach Griechenland die letzten Jahre wiederholt. Gerade diese Zeit möchten die Griechen ihnen beweisen, dass die Deutschen in Griechenland willkommen sind. Sie alle wissen, dass der Tourismus die größte Finanzquelle des Landes ist. Das wissen wir selber auch, dass der Tourismus sehr wichtig fürs Land ist und deswegen müssten wir die letzten Jahre eine Art Außenminister für beide Länder spielen. Das haben wir auch gerne gemacht, weil wir wissen, dass von keiner Angst haben müssen. Es gibt nur einen Weg und das ist unser gemeinsamer Weg für unsere Kinder und für unsere Enkelkinder. Die Griechen werden weiter zusammen mit den Deutschen leben und die Deutschen werden weiter nach Griechenland reisen. Sicher ist es alles nicht wie früher, aber die Sonne scheint immer noch in Griechenland, es gibt genug Wasser in der Ägäis, die Akropolis ist immer noch da, die Menschen sind weiter noch gastfreundlich und um es kurz zu fassen, es ist alles wie seit Jahrhunderten, im gleichen Zustand und vielleicht sogar besser. Heutzutage gibt es das neue Akropolis-Museum, die restaurierte Akropolis, die neue U-Bahn in Athen, neue schöne Straße im Land. Sie sehen, alles wie gehabt. Nur eins ist nicht wie früher für die Griechen. Denen fehlt das Wichtige zum Leben, die Hoffnung. Weil ohne Hoffnung bist du am Boden. Das betrifft die Mehrheit des griechischen Volkes und vorwiegend die jungen Menschen. Alle sehen zurzeit keine Zukunft. Nicht, weil sie nicht sehen wollen, nicht, weil sie schuldig sind, sondern nur, weil sie einfach in diesem Jahrhundert in Griechenland geboren sind. Alle diese Menschen können sich ganz einfach eine Hoffnung geben. Unterstützen Sie Griechenland. Besuchen Sie mit Ihrer Kunde und Ihrer Gruppe dieses schönes Land. Zeigen Sie den jungen Menschen, dass es eine andere Art von Solidarität gibt. Es geht auch anders, ohne Kredite und ohne Troika. Griechenland und sein Volk ist ein Land der Kultur
Ein Land mit einer Jahrtausende Geschichte und Historie. Sonne, Sand und Meer können Sie sich in vielen Stellen dieses Planeten besuchen. Nirgendwo werden Sie aber ein zweites Akropolis treffen, ein Parthenon sehen, ein Olympiastadion, Delphi besuchen, Mykene, Epidaurus, Philippi in Kavala, Korinth. Erleben Sie die griechische Gastfreundschaft, die gesunde griechische Küche. Trinken Sie gemeinsam mit dem Griechen eine Uso in der Taverne. Sprechen Sie mit ihm, um zu verstehen, wie es ihm geht und warum Sie anders denken. Das und viel mehr ist die Geschichte Griechenland, die die Griechen gerne mit Ihnen teilen möchten. Jetzt erst recht muss man nach Griechenland reisen, um das Land und die jungen Menschen eine Chance zu geben, damit sie wieder auf die Beine stehen. Kommen Sie mit. Erleben Sie Ihre eigenen Mythos in Griechenland und erzählen Sie später Ihre Kinder und Ihre Enkelkinder alles Positives, was Sie in Griechenland erlebt haben. Ich persönlich und meine Landsleute sagen zu Ihnen, Καλώς ορίσατε στην πατρίδα μας. Herzlich willkommen in unserem Heimatland. Ελπίζουμε να ήρθατε ως επισκέπτης και να φύγετε ως φίλος. Wir hoffen, dass Sie als Gast gekommen sind und wünschen uns, dass Sie als Freund gehen. Ich danke Ihnen und sage Ihnen heute auf Wiedersehen in Griechenland. Ich lade Sie alle herzlich ein, in unserer Stadt eine Uso gemeinsam zu trinken und freue mich über persönliche Gespräche mit Ihnen. Vielen Dank, dass Sie da sind. Ja, vielen Dank Ihnen, Herr Ossipidis. Ich meine, das war ein Plädoyer, das kann man das nicht nennen, das Plädoyer eines leidenschaftlichen, eines stolzen, eines überzeugten Griechen. Das haben Sie wunderbar gemacht. Sehr schön, wenn ich das sagen darf, auch die Bilder meiner früheren Kollegen der Deutschen Welle. Wobei der Bericht war der schon ein paar Tage älter, kann das sein? Das ist genau mitten in der Krise, deswegen haben wir das genommen. Ich frage deshalb, weil ich gerade erst heute Morgen in der Zeitung gelesen habe, dass die TUI vermeldet, dass das Griechenland-Geschäft keineswegs eingebrochen sei. Im Gegenteil, das gerade ja nun laufende Last-Minute-Geschäft wunderbar laufe und Griechenland nach wie vor die Nummer 3 nach Spanien und der Türkei sei. So, Herr Ossipidis, Sie bringen uns seit 1994, bringen Sie Ihren deutschen Mitbürgern inzwischen Ihr wunderschönes Reiseland Griechenland näher. Sie haben es angesprochen, deshalb erlauben Sie doch eine Frage, auch gestern Abend wieder in irgendeiner Fernsehsendung, wird man nicht nur aus Medien, aus griechischen Medien, sondern auch vom sogenannten Mann auf der Straße, ja, nicht geradezu freundliche Worte, was die Deutschen betrifft. Es wird natürlich immer sehr pauschal, auch in Deutschland, über die Griechen geredet, was ja nicht richtig ist. Aber in den Medien wird ein Bild Deutschlands gezeichnet, deutsche Politiker, allen voran unser Bundesfinanzminister Schäuble, wird geradezu, das sage ich jetzt mal mit meinen Worten, verteufelt. Wir wollen hier keine politische Diskussion führen, aber noch einmal aus Ihrem Munde, wie willkommen sind deutsche Gäste in Ihrem Land? Ich brauche ja nur das Stichwort Philoxenia zu bemühen, die typische Gastfreundschaft, die wir, denke ich, allesamt hier schon über Jahre erlebt haben. Wie willkommen sind Deutsche zurzeit bei Ihnen? Also, wie Sie gesagt haben, Politik ist Politik, aber das Volk und die Menschen, gerade jetzt bin ich überzeugt, dass nicht nur die Menschen, die in den Tourismus aktiv sind, sondern auch das gesamte griechische Volk weiß, dass der Tourismus die Nummer 1 Quelle sein kann. Und deswegen, ich glaube, die Leute sind mehr freundlich als wie vor 1 oder 2 oder vor 3 Jahren, weil mehr jetzt wollen die zeigen, dass das überhaupt nicht stimmt, was eigentlich auf den Medien läuft. Und das betrifft nicht nur das Volk. Sie werden sich auch mal am Flughafen Empfangskomitee treffen, Leute von Behörde oder von Organisationen oder sowas, wo die auch offiziell die Touristen zeigen wollen, das stimmt gar nicht, was eigentlich in die Medien kommt. Und ich muss Ihnen sagen, das sind die Medien von beiden Ländern. Also
Ich weiß, dass meine Landsleute, die in Medien arbeiten, viele nicht die Besten sind. Okay, also wir sind davon überzeugt, wir glauben es Ihnen sowieso und wir haben es alle selbst erfahren am eigenen Leib und wir erfahren es auch bei unserem Griechen hier in Köln oder wo auch immer um die Ecke. Gar keine Frage. Und ist seit Montag, seit diesem Montag ist die Mehrwertsteuer erhöht worden auf 23%, glaube ich, also um satte fast 10 Prozentpunkte. Macht sich das irgendwo bemerkbar für den griechischen Bürger, natürlich aber auch für den Gast aus dem Ausland, wenn er sich, wenn er eine Taverne besucht, wenn er ein Restaurant besucht, oder wie würden Sie das sehen? Also das wird, diese 10% Differenz, glaube ich, wird mehr die Einheimischen betreffen, weil das ist meistens Lebensmittel und Service und alles. Was den Tourismus direkt betrifft, darf ich Ihnen in 2 Sätze erklären. Was das Hotelübernachtung betrifft, bleibt wie gehabt, ändert es sich überhaupt nicht in die Mehrwertsteuer. Das heißt, die Mehrwertsteuer für die Hotelübernachtung ist gleiche. Aber es kommt eine kleine Änderung betreffend die Kosten für Frühstück, weil die Lebensmittel gehen auf diese 23% und die Halbpension. Aber um ein Beispiel zu geben, nehmen wir an, Sie haben eine Vollpension gebucht und die kostet 100 € am Tag, inklusive Übernachtung und alles. Circa 20 oder 25% betrifft Frühstück, die Verpflegung. Das heißt, diese 25% bekommen diesen Aufschlag von 10%. Das heißt 2,50 €. Also wenn jemand 100 € zahlt und Sie sich Gedanken macht für 2,50 €, glaube ich, das wird sich keiner machen. Also es ist ganz minimal. Natürlich, wenn man in eine Taverne geht, da kommt dieses 23%. Aber die, wo in Griechenland waren, die wissen sicher, dass man in Griechenland in einer Taverne mit 10 bis 15 € eine super Essen bekommt, inklusive Getränke. Das heißt, auf 15 € und 10% heißt es 16,50 €. Also ich glaube, die Touristen betrifft das Ganze nicht so groß als die Einheimischen. Lassen Sie mich kurz noch bei dem Thema Preise bleiben. Ich erinnere mich, ich habe den Tourismus viele Jahre als Journalist begleitet. Deshalb weiß ich, dass nach Krisen, erst recht nach Katastrophen, davon ist bei Ihnen Gott sei Dank nicht die Rede, nach Naturkatastrophen, aber nach Krisen im Tourismus es sehr oft zu beobachten war, dass verloren gegangene Marktanteile über den Preis wieder reingeholt werden. Sprich, man hat die Preise gesenkt künstlich, was weiß ich, dass die Regierung meinetwegen die Flugsitze subventioniert hat, dass also Reisen in das jeweilige Land, Ägypten ist so ein Beispiel, hat man einige Male erlebt, dass also die Preise gedrückt wurden und dass das Land sich gewissermaßen unter Preis verkaufen musste, zumindest vorübergehend. Wäre so etwas denkbar? Also Flüge kann das in Griechenland nicht betreffen, weil es keine Stadtfluggesellschaft gibt. Also die sind nur private, das heißt, wir sind abhängig von allen anderen privaten Firmen. Aber ich bin mir sicher, da wird die Regierung in dem Bereich Arbeitsplätze ein bisschen was verschaffen, damit man ein bisschen die Kosten dann reduzieren. Und ich bin mir sicher, auch die Lieferanten zum Hotel und überall werden sie sich schon umstellen, weil die wollen, dass die Hotels existieren und arbeiten, damit die auch leben. Also das wird dann eine Sache geben, sein. An dieser Stelle mal, haben Sie die Möglichkeit, haben Sie Fragen an Herrn Sipidis? Können Sie gerne stellen. Wir haben hier ein Forum. Ich soll nicht nur alleine hier reden oder diskutieren, Sie sind gerne aufgefordert, gerne mitmachen. Also zögern Sie nicht, am Mikrofon liegt bereit. Wir haben noch ein bisschen Zeit, weil der nächste Beitrag leider ausfällt, aber dazu sage ich gleich noch ein Wort. Sie vertreten, oder Sie sind ein Veranstalter mit großer Erfahrung, vor allem für Kulturreisen im weitesten Sinne. Kann es sein, dass Ihr Geschäft ein bisschen anders verläuft als für einen Veranstalter klassischer Badereisen nach Griechenland zurzeit? Ehrlich zu sein, die letzten Jahre haben wir mehr Probleme gehabt als die gleichen Touristen. Weil das Problem für uns oder alle Veranstalter wie wir ist es so, dass die langfristig planen. Das heißt, wir arbeiten schon jetzt für Jahr 2017. Wenn überhaupt für uns Probleme auftauchen, werden die 2017 auftauchen, weil wir jetzt keine Buchen haben. Aber dieser klassische Tourismus ist nicht betroffen. Wir sind mehr betroffen
im letzten Jahr, im vorletzten Jahr, aber ich muss Ihnen sagen, dieses Jahr war sehr, sehr gut in dem Bereich Gruppen und die Voraussichten für nächstes Jahr sehen viel, viel besser aus als dieses Jahr. Das ist sehr positiv, also sieht sehr gut aus. Gestatten Sie zum Schluss vielleicht noch so eine halbwegs politische Frage. Wir haben gehört, die Gastfreundschaft ist ungebrochen, ist nicht erschüttert worden. Man muss auch nicht hungern und dursten bei Ihnen im Land. Es gibt alles. Es gibt auch Benzin und es gibt zu essen, zu trinken, selbstverständlich. Wie aber ist es, wenn ich mir vorstelle, jetzt habe ich den Faden leider verloren, jetzt wollte ich Sie so sehr loben. Gibt es, jetzt habe ich es, entschuldigt bitte, gibt es möglicherweise, oder ist zu befürchten, deshalb die politische Frage, dass es vielleicht auch demnächst Unruhen gibt im Lande, dass die Menschen verstärkt auf die Straße gehen, dass es zu Streiks kommen wird und dergleichen Demonstrationen gegen die Regierung, gegen die Maßnahmen, die die Regierung eben erfüllen muss? Wir kennen die Politik aus Brüssel gesteuert. Befürchten Sie so etwas? Und das könnte ja wiederum auch den einen oder anderen Urlauber zurückhalten für eine Reise, vielleicht im Spätsommer oder im Herbst? Ich gebe Ihnen eine Frage, wie eine politisch aktive Grieche. Und die Antwort dafür ist, ich bin mir sicher, es werden jetzt sehr, sehr wenige Demonstrationen in Griechenland geben, weil die Regierung, die zurzeit in Griechenland ist, hat für meine Meinung her was Positives. Ist die Regierung, wo die Gewerkschaften beherrscht und war eigentlich die Partei, die immer die letzten Jahre das organisiert hat. Von daher sehe ich so ein, dass jetzt sehr wenige Demonstrationen kommen, weil die wollen doch nicht ihre eigenen Augen rausziehen. Das ist vielleicht nicht korrekt gesehen, aber wenn man diese ganze Geschichte in Griechenland weiß und wie das politische System, die Parteien sind, dann weiß man, dass das so ist. Deswegen sind auch die letzten 5 Monate ganz wenig Demonstrationen gewesen. Also das heißt, das stimmt, was ich sage. Wenn eine andere Regierung da wäre, wäre vielleicht anders. Obwohl, muss man auch dazu sagen, die Jahre, die immer wieder Demonstrationen gab, sind 2 oder 3 bestimmte Orte und Stellen, wo das eigentlich alles abläuft. Syntagmaplatz, Thessaloniki, Weißenturm. Es gibt auch sehr viele Berichte von Deutschen, die 150 Meter weit weg von Syntagmaplatz waren, eine riesengroße Demonstration in Syntagma gab, die haben nichts gehört. Also sind bestimmte Stellen. Und ich muss Ihnen auch sagen, jede Reiseveranstalter und jede Reiseleiter, der in Griechenland unterwegs ist, weiß, ein Tag vorher Demonstration ist und der weiß, wie er es abweichen kann. Von daher betreffen solche Sachen sehr, sehr wenig den Touristen. Wollen wir hoffen, wollen Ihnen das wünschen. Vielleicht jetzt noch Frage, meine Damen und Herren. Sonst entlasse ich unseren Redner, der hat Sie ja alle zu einem Gläschen Uso eingeladen. Habe ich das richtig mitbekommen? Ja, genau. Ich sehe auch mit Dankeschön, ich darf leider nicht mitkommen. Nur noch ganz kurz, aber das ist mehr ein Wunsch oder eine Hoffnung. Sie haben in Ihrem Vortrag gesagt, es geht auch ohne Kredite und ohne Troika. Da wollen wir Ihnen wünschen und Ihren Tanksleuten wünschen, dass es tatsächlich so kommt. Ich fürchte allerdings, dass es in nächster Zeit noch ein bisschen. Aber ganz herzlichen Dank für Ihren Vortrag. Sie waren ein Botschafter Griechenlands heute hier auf diesem Podium. Danke Ihnen. Danke. So, meine Damen und Herren, ich habe es vorhin gesagt, der nächste Beitrag muss